control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Grüße euch, schön, dass ihr da seid zu meiner Vorschau zum nächsten WWE Premium Live Event. Ihr könnt Elimination Chamber bzw. in Deutschland No Escape auf Pro7 Max sehen. Kommenden Sonntag, den 2. März ab 22 Uhr, und kommentieren werden Manu Thiele und ich. Da freue ich mich natürlich ganz besonders, euch dann auch auf Pro7 Max begrüßen zu können. Ist ja lange her, dass ich ein Premium Live Event wieder machen konnte. Also umso schöner die Informationen konntet ihr ja auch auf meiner Homepage auf Back to Wrestling, eigentlich ist es unsere Homepage auf backtowrestling.de ja auch lesen, dass das Ganze dort übertragen wird. Und dann könnt ihr Elimination Chamber bzw. No Escape 7 Tage kostenlos danach noch auf join.de sehen, weil die Veranstaltung noch verfügbar sein wird. Da natürlich ein Dank an den lieben D-Meister 1988, Dexter auch als Kürzel, also Dexter sowieso immer gut, auf die neue Staffel will ich dazu sagen, die rausgekommen ist. Er hatte nämlich speziell nochmal gefragt, und deshalb, das hatte ich auch nochmal in den Kommentaren unten geschrieben, wo du das Ganze gefragt hattest, dass ich nochmal nachhake und hier nochmal die Bestätigung quasi, dass, wenn ihr es nicht am Sonntag sehen könnt, dann auf Join. Und ja klar, wenn der eine oder andere arbeiten muss am Sonntag, aber also ich bin ja da. Und da schauen wir uns das Ganze da an. Und hier, bevor wir zu den Matches kommen, natürlich auch ein Thema, was ich angesprochen hatte bei den letzten SmackDown-Reviews. Ihr habt ja direkt am Anfang es schon gemerkt, deswegen sprechen wir das direkt an. Originaltitel Elimination Chamber, in Deutschland No Escape, so ist es auch seit Jahren. Es war mal eine Ausnahme, ich weiß nicht, ob 1 oder 2 Jahre, wo die Veranstaltung No Way Out hieß. Und jetzt stellt sich halt die Frage, warum heißt diese Veranstaltung in Deutschland No Escape? Und da können wir eigentlich relativ einfach sagen, die Antwort ist sehr easy, weil der Begriff Elimination Chamber, wenn wir den ins Deutsche quasi direkt übersetzen und damit auch werben, ist der sehr unsensibel. Gerade in Deutschland, und dieser Verantwortung, der möchten wir natürlich auch bewusst sein, und deswegen gehen wir da auch öffentlich, wenn diese Veranstaltung promoted wird, mit dem Namen No Escape rein. Und das hatte ich euch ja auch das letzte Mal gesagt, dass ich weiß, dass wir uns dieser Verantwortung auch sehr bewusst sind und ich ein sehr großes Vertrauen in euch auch reinstecke, um das hier auch zu sagen, und wir das Ganze dann auch entsprechend weitertragen möchten, gemeinsam einfach, was dahinter steckt. Und natürlich stellt sich dann auch die Frage, wie lange soll das denn so weitergehen? Für mich ist so eine Thematik verjährt nicht. Und das ist meine Meinung, die ich da habe. Deswegen kann ich das mit einem guten Gewissen quasi da auch weitertragen, gerade wenn wir es im Fernsehen auch promoten. Hier auf YouTube ist natürlich nochmal eine ganz andere Geschichte, wenn wir es so haben. Deshalb versuche ich so hier den Mittelweg ein bisschen zu finden, nur euch auch den Hintergrund einfach zu erklären, weil da wirklich merke, wie ihr da, also da nehme ich euch gerne einfach mit ins Boot. Werde natürlich auch die Worte, das kann ich euch jetzt sagen, natürlich bei der Veranstaltung am Sonntag noch einmal wählen, um das Ganze da natürlich anzusprechen, weil es da ein anderer Rahmen ist natürlich, wenn wir die Veranstaltung auf Pro7 Max noch einmal zeigen. Dazu natürlich gesagt. Und die Reaktion, wie gehen wir damit um, ist ja auch wichtig. Wenn wir merken, okay, das Thema sollte nicht so unbedingt forciert, gepusht gemacht werden, es wäre dann einfach nicht passend, es ist auch nicht wert. Also wirklich nicht. Wir haben mit No Escape unseren Titel, und damit gehe ich dann auch jetzt zu den Matches, zu unserer Card. Wir haben eine Veränderung im Vergleich zum Royal Rumble. Wir sind quasi zur alten Basis zurückgekehrt und haben 5 Matches auf der Card, diesmal bei diesem Premium Live Event. Und da stehen eben die Elimination Chamber Schrägstrich No Escape Matches natürlich jetzt im Vordergrund, und ich fange gerne mit dem Match der Männer an in dem Fall. Da ist die Road to WrestleMania eben etwas sehr, sehr Wichtiges, weil wir jetzt herausfinden wollen und möchten und werden, wer der Gegner von Cody Rhodes auf den
Undisputed WWE-Champion-Titel sein wird, weil ja das andere Match um den Raw-Titel zwischen Gunther und Jey Uso ausgetragen wird bei WrestleMania. Und jetzt ist da eine Menge Spannung einfach im Spiel, was relativ logisch ist, weil ein gewisser John Cena im Rennen ist. Um jetzt da auf die Details einzugehen, jeder hat natürlich seine Siegchancen in seiner Geschichte. Und immer, was ich sage, Road to WrestleMania, welche Geschichte wollen wir damit weitererzählen? Ich hatte es bei dem John Cena-Video, schafft John Cena die 17, schaut da gerne rein, auch ein bisschen ausgearbeitet. Was würde sich andeuten, wenn John Cena gewinnt? Es riecht so nach Fackelübergabe. Cody Rhodes, John Cena. Andererseits ist jetzt The Rock, dazu komme ich gleich noch, mit ins Spiel. Wäre für mich so eine Option, wenn wir die bei WrestleMania haben, die so ein, ja, weißt du, wie erzähle ich dann die Geschichte weiter? Ist dann Cody Rhodes gewinnt und John Cena nichts mehr. John Cena gewinnt und was dann mit Cody Rhodes? Da darf etwas passieren, um dem Ganzen so ein bisschen Schwung noch mit zu verleihen. Also deshalb bin ich da so ein bisschen unschlüssig, ob das darauf hinauslaufen soll. Natürlich, der emotionale Favorit bei sehr vielen, ich sage nicht bei allen. Nichtsdestotrotz, bei sehr vielen ist natürlich John Cena. Wenn John Cena das machen würde, was glaubt ihr, was da für Emotionen rauskommen würden von so vielen Leuten, dass er die Chance bekommt, bei WrestleMania einmal Headliner zu sein und um den Titel. Ich glaube, Headliner war das letzte Mal. Ja, stimmt, bei WrestleMania 29 gegen The Rock. Ist ein anderer Weg für Cena vorgeschrieben oder vorgezeichnet für WrestleMania, ist dann die Frage, das fehlt quasi. Um zu sagen, okay, vielleicht ist es doch jemand anderes. Drew McIntyre vielleicht, Drew McIntyre der Vorjahressieger. Nur Drew McIntyre hat so sein, vielleicht kommt da ein Techtelmechtel mit Damian Priest. Damian Priest hat gegen Drew McIntyre im letzten Jahr eingecasht. Da ist ja eigentlich auch noch eine Geschichte, die geklärt werden kann. Vor allem, weil sie bei SmackDown auch aneinander geraten. Damian Priest wirklich einen Lauf gerade hat. Und wenn dem die große Chance genommen wird, dann zeichnet das den Weg Richtung WrestleMania natürlich noch ab. Logan Paul ist so die experimentelle Variante, die wir dann noch ins Spiel haben, um es so auszudrücken. Wenn Logan Paul ins Spiel kommen sollte, er auf jeden Fall für Kontroverse sorgen. Ich denke, da können wir relativ sicher davon ausgehen, wie er es auch im vergangenen Jahr gemacht hat. Da hat er ja Randy Orton die Chance gekostet. Ja, und jetzt haben wir es hier im Punk Seth Rollins noch als Optionen. Und da, klar, nach dem Royal Rumble erwarten viele, da muss er mit Roman Reigns, Triple Threat Matches sind überhaupt nicht mein Ding. Das wisst ihr auch, wenn ihr hier auf dem Kanal seid. Und ich würde mir so wünschen, dass es eher anders abläuft. Natürlich ist es ein Dreier-Konflikt, der da angebahnt wird, aber jeder für sich ist einfach viel spannender für mich. Der Dreier verwässert. Was habe ich da schon wieder gesagt? Und deshalb, ich will mal so sagen, John Cena ist für mich natürlich einer der Favoriten. Was ist auf der anderen Seite in Seth Rollins? Er ist eigentlich nur da, um CM Punk es zu vermasseln. Was, wenn CM Punk es schafft? Und was ist, wenn CM Punk die Chance gegen Cody Rhodes bekommt? Wir hatten ja vor dem Royal Rumble schon mal diese Gegenüberstellung der beiden. Die könnten wir ja aufgreifen. Diese Gegenüberstellung haben wir ja in der Geschichte nicht einfach so gemacht. Du willst ja ein Bild festsetzen. Genauso wie du jetzt Damian Priest und Cody Rhodes immer wieder bei SmackDown präsentiert hast für die Zukunft. Solche Sachen machst du ja, du setzt so etwas. Und dann wäre die Variante interessant. Cody Rhodes hadert mit sich, CM Punk auf der anderen Seite. Wenn er es schaffen würde und dann der Gegner ist, wird CM Punk auf der Seite des Guten die ganze Zeit bleiben? Oder wird er derjenige sein, der plötzlich von ausgerechnet The Rock ein Angebot annimmt, um Cody Rhodes zu entthronen, weil Cody Rhodes The Rock nicht zustimmt? Merkt ihr, wie jetzt gehen wir flüssig in eine andere Geschichte über? Was hat Paul Heyman mit der ganzen Geschichte noch zu tun? Ich würde es mir fast in die Richtung wünschen. Weiß nicht, ob es ist. Also ich springe zwischen John Cena und CM Punk gerade. Deshalb bin ich sehr neugierig, wie ihr das Ganze einschätzen würdet, wer dort das Match für sich entscheidet. Und dann können wir direkt zur anderen Geschichte, die ich ja gerade angesprochen habe, auch gehen. The Rock wird auftreten und The Rock wird Cody Rhodes, nachdem er ihm das Ultimatum gestellt hat, jetzt seine Antwort erwarten und fordern. Wird Cody Rhodes der Champion von The Rock? Wird er der Corporate Champion? Wird Cody Rhodes Homelander gehen? Wird Cody Rhodes seinen Hollywood-Hogan-Komplex jetzt beginnen? Der Böse werden, damit Schwarzmann, all das wiederkommt. Das ist hier die Frage.
wir hatten ja, in der Vergangenheit gab es viele dieser Konstellationen. Wir hatten das auch mal, dass Daniel Bryan gegen seinen Willen Teil der Wyatt Family war. Und wisst ihr noch, was da war, als dann Daniel Bryan sich endlich diese Fesseln gelöst hat und dieses großartige Zeichen bei Raw, ja, das war Anfang des Jahres 2014, wo er dieses Yes, Yes gemacht hat vom Käfig und die ganze Halle ist explodiert, weil er gegen diesen Bösen, der ihn manipulieren wollte, ihn dann angegriffen hat. So etwas Ähnliches kannst du mit Cody vielleicht spinnen für die Zukunft. Es hängt gegen seinen Willen, aber es trotzdem macht. Es fehlt mir so der Grund, warum es Cody Rhodes gerade machen sollte. Warum sollte er sich The Rock anschließen? Warum sollte er dieses Angebot annehmen? Weil wenn er es nicht macht, wird The Rock ihm das Leben zur Hölle machen. Wird dann CM Punk das Angebot annehmen und CM Punk seine Seele verkaufen, um nochmal im WrestleMania Main Event zu stehen, um nochmal WWE Champion zu werden, wäre auch eine Variante. Das denke ich mir, klar, CM Punk, Seth Rollins, Roman Reigns, alles legitim. Ich versuche jetzt gerade Stränge zu ziehen, die vielleicht gar nicht existieren, nur bringt diese Konstellation mit The Rock bietet einfach verschiedene Möglichkeiten, um das Ganze noch einmal aufzuheizen. Und das finde ich da in der Hinsicht sehr, sehr spannend. Für mich ist der Ausgang eigentlich da in der Hinsicht klar, dass Cody Rhodes sagt, nein, warum sollte ich? Ich mache das so. Und dass natürlich The Rock ihm das Leben zur Hölle macht und ihm ein weiteres Angebot machen wird. Und das so lange geht, bis wirklich er merkt, okay, der will nicht. Deshalb, auch da bin ich gespannt, wie ihr das Ganze so einordnet mit The Rock, der jetzt dazu gekommen ist. Beim Match der Frauen, so, da sind natürlich, ich wollte aus Gewohnheit sagen, die Tag Team Champions dabei. Sind sie ja nicht mehr seit Raw, weil Naomi und Bianca Belair das Gold verloren haben an Liv Morgan, die im Match teilnimmt, und Raquel Rodriguez. Außerdem haben wir Bayley noch dabei und Roxanne Perez. Die ist Außenseiter-Tipp, die wird... Also auf die setze ich nicht so wirklich, allerdings hat sie natürlich beim Royal Rumble groß aufgetrumpft. Kann auch hier, du merkst wirklich, da steckt eine Menge hinter, wird auch sehr prominent gefeatured. Also kann eine sehr interessante Rolle auch in der Zukunft spielen. Da brauchen wir uns gar nichts vormachen in der Art. Und Bayley, weiß ich nicht, ist so eine Dauerkonstante für das Match. Ist auch gut, eine Veteranin im Match zu haben. Weiß ich jedoch nicht. Liv Morgan, durchaus eine Variante, weil die Gewinnerin trifft hier auf Rhea Ripley oder Io Sky. Wäre eine Option. Und dann haben wir noch Bianca Belair und Naomi. Und jetzt, also Naomi schließe ich aus. Die Kombination mit Bianca Belair ist eben interessant. Bianca Belair ist für mich die Favoritin in dem ganzen Geschehen. Jetzt nicht mehr mit dem Tag-Team-Titel. Macht es eigentlich nochmal ein bisschen interessanter. Allerdings hängt dahinter immer noch Jade Cargill. Und ich kann mir eher vorstellen, Jade Cargill vermasselt irgendwer der Täterin die Chance hier, den Sieg. Das kann ich mir einfach so... Ich glaube es, ich weiß es nicht. Irgendwie habe ich das so ein Gefühl, dass das doch jetzt ein Zeitpunkt wäre, dass Jade Cargill zurückkommt und mal aufklärt, okay, wer war das eigentlich? Weil diesen Krimi-Fall haben wir ja noch nicht gelöst. Natürlich schleiche ich jetzt rum, dass ich immer noch nicht sage, wer glaube ich gewinnt. Mein Tipp wäre eigentlich Bianca Belair. Und wenn man eigentlich sagt, dann ist es schon nicht so gut, das Ganze zu bringen. Nur irgendwie, es mangelt mir an Alternativen gerade. Alexa Bliss wäre natürlich eine Möglichkeit. Weil Alexa Bliss hat ja noch nicht den Weg so vorgezeichnet. Und wo wird es hingehen? Richtung WrestleMania bei ihr. Da kann es allerdings in jede Richtung sich entwickeln. Das dürfen wir halt auch nicht vergessen. Und da sie jetzt bei SmackDown ist, wir haben den Raw-Titel mit Rhea Ripley. Ich glaube, da wäre so ein Disconnect jetzt gerade. Allerdings ist eigentlich auch egal. Das kannst du ausgleichen, gerade vor WrestleMania. Es ist schwierig zu setzen. Wenn wir nochmal Liv Morgan gegen Rhea Ripley haben, ihr merkt, wenn ich da so durchgehe, wird es schon schwieriger. Jetzt kommt Bayley wieder ins Spiel. Vielleicht ist es dann doch Bayley, die das Ganze machen. Dann haben wir Bayley gegen Rhea Ripley. Ich gehe davon aus, dass Rhea Ripley gegen Io Sky gewinnt, wie ihr gerade merkt. Also das wäre tatsächlich eine Option. Am Anfang habe ich gesagt, Roxanne Perez sehr weit hergeholt als Option, glaube ich nicht. Würde ich auch sehr überraschend finden. Also auch da einen Tipp abzugeben, für mich tendenziell schwer. Eigentlich, also vor einer Woche hätte ich Bianca Belair gesagt. Ich bin sehr gespannt, wie ihr das Ganze einschätzt, weil die Geschichten um WrestleMania sind für mich halt das Interessante. Das sage ich ja immer. Der Matchausgang ist egal, ob ich tippe, so Tipps schön.
was steckt dahinter. Und bei Bianca Belair schreit einfach also für mich, weil ich ja gesagt habe, als das Video gezeigt wurde, wirkte Bianca Belair so, als ob sie erwischt wurde. Und dann so ein Durchschnaufen. Vielleicht war es aber auch falsch interpretiert. Wer weiß. Da bin ich sehr gespannt, wie sich das Ganze auflösen wird in der Geschichte. Und das wird ja in den nächsten Wochen auf jeden Fall kommen. Vielleicht jetzt schon am Wochenende. Also von daher sehe ich das sehr entspannt. Einen Good Feel Moment erwarte ich dann natürlich beim Tag Team Match, wo wir Trish Stratus und Tiffany Stratton gemeinsam sehen gegen Nia Jax und Candice LeRae. Es ist ein Toronto, es wird ein Heimspiel für Trish und da können wir einfach, das wird so also innerhalb der Card sehr gut platziert sein, dass wir sagen, ja, das wird ein Moment sein, wo wir mal durchschnaufen können, wo wir auch so ein bisschen Good Feel einfach bekommen. Wenn Trish reinkommt und sie den Empfang ihrer Fans einfach, ihrer Heimfans dann noch mitnehmen kann. Also als sie ihr letztes Match hatte, also als sie ihre regelmäßig aktive Karriere beendet hatte, das war ja auch damals in Toronto, als sie den Titel im letzten Match gewonnen hat. Ich glaube, sie wurde 7-fache Champion, Titelträgerin gegen Lita. War das bei Unforgiven oder bei No Mercy? Ich glaube, es war Unforgiven. War es im Jahr 2006? Irgendeiner wird jetzt sagen, das war eher das Jahr. Wie kannst du die Jahre durcheinander bringen? War es im Jahr 2006? Ich glaube ja, weil ich 2006 als relativ gutes Unforgiven noch im Hinterkopf habe. Aber jemand wird es gegoogelt haben und sagen, also das zeigt einfach, welche Verbindung Trish mit den Fans hat. Das war da ein sehr emotionaler Moment, das wird jetzt ein emotionaler Moment und das werden wir brauchen. Gerade wenn The Rock da war, gerade wenn die Elimination Chamber No Escape Matches stattgefunden haben. All das wird ja mit da einspielen und in der Platzierung ist das ein sehr wichtiges Match, natürlich auch für Tiffany Stratton, das den Sieg einfährt. Wahrscheinlich gegen Candice LeRae und Nia Jax wird dann immer noch so ein bisschen nölen und maulen, nur was wird ihr Weg sein, weil bei WrestleMania ist es Tiffany Stratton gegen Charlotte Flair und dann ist vor allem für Tiffany Stratton auch erstmal Nia Jax weg. Wir können das noch bei einem Smackdown vielleicht mal klären, nur die Geschichte muss dann erstmal ruhen, weil dann ist Fokus auf WrestleMania gerichtet, auch für Tiffany Stratton und für sie natürlich gerade neben Trish Stratus wird sie natürlich auch sehr, sehr entsprechend positiv empfangen. Also auch ein wichtiger Tag und ein wichtiger Auftritt auch für Tiffany Stratton als die Titelträgerin. Das dürfen wir nicht. Sie ist nicht ein Anhängsel, sondern sie ist Champion der Division. Deshalb auch ein wichtiger Auftritt für sie. So, und dann haben wir natürlich noch das Match zwischen Kevin Owens und Sami Zayn, ein Unsanctioned Match. Da wird mir natürlich so das Match ein zwischen Triple H und Shawn Michaels beim SummerSlam 2002. Da habe ich das Jahr sogar drauf. Es gab einige Unsanctioned Match. Wenn ich das beim Kommentieren runterbringe, das wäre ja mein Stil. Genauso. Knallhart. Versprochen, dann ist das so. Wir sind Menschen. Die Geschichte dahinter ist natürlich auch interessant zu sehen. Sami Zayn weiß, worum es geht, und auch wie Adam Pearce, der Raw General Manager, es herausgelockt hat. Du hast ja gar keine Freigabe. Ich kann es nicht machen. Ich kann es nicht sanktionieren. Es war vom Aufbau des Promos psychologisch sehr clever gemacht. Also ich hab gegrinst, weil es ja auch, da hatte ich ja Raw auch noch kommentiert und es quasi noch gesprochen. Ist so geil. Ich merke, was da in diesem Promo gerade drin steckt. Das fand ich sehr, sehr schön, das Ganze so zu sehen, wie es aufgebaut war. Natürlich Sami Zayn, Kevin Owens, immer Dauerrivalen, wo wir drin haben. Der Piledriver als die Geschichte ist auch super oldschool. Ich liebe solche Oldschool-Geschichten und Randy Orton lauert irgendwo dahinter. Also wir haben dieses Match, viele dachten ja, es deutete sich darauf an, okay, jetzt wird Sami Zayn länger ausfallen, dann vielleicht bei WrestleMania. Das hatte ich ja hier auf dem Kanal auch schon mal gesagt und das hatten wir ja schon mal bei einer WrestleMania gehabt, die beiden gegeneinander bei 37, wenn ich mich nicht irre, wo Logan Paul auch ein Teil noch war. Das haben wir jetzt nicht. Irgendwie lauert ein Randy Orton dahinter, dass der nochmal auf der Road to WrestleMania hier mit ins Geschehen greift, was auch immer in diesem Match passieren kann. Ist nicht sanktioniert, deutet einfach darauf hin, dass etwas passiert, was Kevin Owens nicht ungefähr mag oder dass Kevin Owens, also klar, bei einem nicht sanktionierten Match ist immer gut, der Ausgang gilt nicht offiziell. Und das ist schon mal das Gute. Das heißt,
Es kann jemand verlieren, ohne in den Rankings runterzugehen. Das ist ja der Begriff. Wenn ich ein Unsanctioned Match habe, natürlich keine Regeln, alles möglich, Spektakel, alles klar, wissen wir. Die Geschichte, immer wieder, was ist die Geschichte dahinter? Das heißt, dadurch kannst du ja auch, wenn wir in der Geschichte sind, hat jemand eine Niederlage, aber die wirft ihn nicht zurück. Der könnte am nächsten Tag sofort ein Titelmatch noch verlangen, weil er sagt, ey, ich bin doch eigentlich unter den Top 3, Top 5 oder sonst irgendwas. Finde ich interessant. Natürlich irgendwie, auch da hoffe ich irgendwie, dass Randy Orton bald auf diese Road to WrestleMania draufkommt, weil alles dreht sich ja darum, dass Kevin Owens so durchtickt, eine verbotene Aktion zeigt, den Piledriver, der auch wirklich tatsächlich Real Talk in vielen Ligen verboten war, geradezu auch. Er war verboten. Da müsste ich jetzt die Jahre draus kriegen, bei welchen das war. War das 70er, 80er? Ging das bis in die 90er rein? Ich weiß nicht, aber da waren einige Territories, die den einfach verboten hatten. Klar, da kommt dann auch dazu, wenn wir über die alten Ringe reden, wie die gefedert haben, die haben so gefedert und nicht so gefedert. Das ist auch nochmal ein Unterschied. Knallt's halt auf den Kopf. Punkt. Also, und ist halt ein anderer Schnack. Aber den wollen wir hier gar nicht aufgreifen. Deshalb mag ich es nur. Du bringst diese Aktion over, du bringst diese Gefahr over. Und das ist so schönes Oldschool-Feeling, was ich einfach mag. Ich habe das letzte Mal, dass ich mich erinnere, dass da eine Geschichte drum war es 93, als Paul Orndorff Mr. Wonderful bei Smoky Mountain Wrestling war. Da haben sie auch genau darauf abgezielt, dass Paul Orndorff seinen Piledriver als Finisher, als bekannt war, dass es sein Finisher war, nicht zeigen durfte. Natürlich dann bei einigen trotzdem gezeigt haben, wurde er suspendiert und hin und her. Also das sind coole Geschichten, die du auch tatsächlich im Wrestling nur so erklären kannst, weil diese Gefahr ist ja da sehr, sehr real und wenn du die so auch verpackst, ist wunderschön gemacht und kannst du bei Kevin Owens, Sami Zayn natürlich, wenn die ihr Spektakel wieder abliefern werden, kannst du das wunderschön noch aufbauen. Also schauen wir mal, wie das Ganze ausgehen wird, wer da gewinnen wird. Ich bin natürlich gespannt auf eure Tipps, was eure Vorstellungen sind, wer vor allem jetzt bei den, oder wer Richtung WrestleMania natürlich sich jetzt in den großen Titelmatches platzieren wird. Ihr merkt, das sind einige Fragezeichen und das finde ich gut. Das finde ich immer gut, wenn es um Stories geht, wo die Fragezeichen gerade sind, wo wir allerdings so leicht einen Weg erkennen können. Vielleicht geht der Weg dahin, vielleicht geht der Weg dahin. Sowas finde ich immer schön, darüber auch spekulieren zu können, was dann passieren würde, welche Konstellation dem einen immer mehr zutut. Ich weiß, ich hatte es auch gesagt bei dem John Cena-Video, auf das ich gerne verweisen möchte. Schenkt dem Video Liebe, wie heißt es so schön, weil ein paar Views können wir noch darauf kriegen. Ganz viel Spaß bei der Veranstaltung. Ich bin gespannt auf eure Tipps. Heute mal kurz und knackig das Ganze, weil ihr seid jetzt dran. Ich habe meine ganzen vielen Gedanken da mal ausgespielt. Außerdem, wir hören uns natürlich spätestens und sehen uns bei No Escape am Sonntag ab 22 Uhr. Da freue ich mich sehr, euch dann begrüßen zu können auf Pro7 Max. Und dann natürlich zum Review. Das Review wird dann natürlich später kommen. Es wird nicht am Sonntag, weil es kommentierst. Plus am Sonntag könnt ihr mich bei der German Wrestling Federation, die GWF, hat auch live eine Veranstaltung und die startet ab 17:30 Uhr am Sonntag. Und die kommentiere ich auch live. Also ich bin voll ausgelastet am Sonntag und werde im Idealfall am Montag danach dazu kommen, ein Review zu machen, vielleicht sogar später, ich weiß es nicht. Es kommt wirklich darauf an, wie ich den Sonntag überstehe mit dem Kommentieren der beiden Shows und dann das Ganze aufzunehmen, zu schneiden. Und da muss ich Benny noch sagen, ey, Benny von Das Hohe Bein, mach mal noch ein Thumbnail. Also da wird ein bisschen was sein, aber ihr werdet auf jeden Fall von mir hören. Und ich freue mich, dass ich von euch immer so viel höre, wenn es unten ist, halt wenn ich es unten in den Kommentaren lese. Beim letzten Smackdown-Review, das waren die meisten Kommentare bei jeglichen Video. Also hat mich sehr gefreut, aber auch die Diskussion untereinander ist respektvoll geblieben. Denn das will ich ja hier bei uns haben. Keine Parolen raushauen und der ist doof und sonst was und du hast ja keine Ahnung. Gibt genügend Plattformen, wo man das machen kann. Hier ist, okay, cool. Wie war das auf Join? Ich frage, machen wir. Dann kriegen wir das alles hin. Wir sind alle wegen derselben Sache. Wir haben dieselbe Leidenschaft und die ist einfach Wrestling. Und
die können wir gemeinsam ausleben und teilen. Und das ist das Schöne, dass wir das hier in dem Rahmen machen können, in meinem Back-to-Wrestling-Wohnzimmer, was unser Back-to-Wrestling-Wohnzimmer ist, wo ihr alle natürlich herzlich eingeladen seid. Bis zum nächsten Mal. Ich wünsche euch eine schöne Wrestling-Woche und bis zum nächsten Mal. Tschüss!